Salut zusammen und willkommen zu einem neuen Frag die Gamerin Video. Ihr könnt euch auf Instagram können Fragen stellen, wo wir nachher in diesen Videos die beantworten. Und vergesst nicht, den Kanal hier zu abonnieren, die Glocke aktivieren und die letzte Video zu liken, sehr wichtig. Und ja, und eigentlich können wir jetzt auch schon anfangen mit den Fragen, aber ich glaube, irgendetwas fehlt hier noch. Kurzer Moment. So, jetzt können wir mit der Frage anfangen. Die erste Frage ist, was wir mal beruflich machen wollen. Und momentan, also ich habe die Fachmatura Gesundheit abgeschlossen, dieses Jahr, im Sommer war das gewesen. Und werde nachher später mal Physiotherapeut machen. Also ich mache momentan die Ausbildung, ich mache momentan den Bachelor Soziale Arbeit, also ich bin gerade im ersten Jahr, im ersten Semester, es geht noch lang, also ich 6 Semester, das sind 3 Jahre nicht in meinem Bachelor. Und ja, werde da ein bisschen da bleiben, seht. Und also ein anderer Wunsch war eigentlich noch, Video zu studieren, also Filme zu studieren, aber mal schauen, wie das läuft. In der Zukunft wollte ich gerne Tennisspieler werden. Da kommen wir gerade schön an der Ruhe, wenn so kleine Kinder gefragt haben, so in der Zukunft. Und ich bin nie gefragt worden. Nein, Spaß. Also, was ich gerade beruflich würde machen in der Zukunft, wäre egal, so Richtung Film oder Fotografie. Steht mir aber nur offen, aber ich mir Bock beides hören. Aber mir fallen irgendwie die Worte, das zu erklären, inwiefern und wieso. Es ist auch schon etwas Spezielles und ich finde es voll cool. Nächste Frage. Was ist der letzte Film, den er geschaut hat? Ja. Keine Ahnung, ich habe mal Spider-Man into, warte, jetzt heisst er. Der Comicfilm da von Spider-Man mit Miles Morales. Der hat mal angefangen, weil anfangen zu schauen und nachher hat mir angeschissen, allgemeinen Film zu schauen oder, ja, ich weiß nicht, ob das zählt. Ah, mein letzter Film, das weiß ich gar nicht. Ich habe lange nicht mehr Film geschaut, ey. Es kann sein, ein Film, den wir in der Schule geschaut haben. Das war, ich weiß es nicht, wie die Filme heißen. Ja, das letzte Mal eine Serie geschaut, das ist die Simpsons. Keine Ahnung mehr. Warte. Ich würde jetzt mal, also die letzte Serie, die ich geschaut habe, war The Queen's Gambit, Schrägstrich das Damen Gambit auf Netflix. Höre gut, finde ich höre gut. Aber der letzte Film ist es. Der Big Lebowski gewesen, wirklich? Oder? Oh nein. Es ist The Shining gewesen. The Shining. Hier ist Shining. Ich finde, ja, die Bewertung ist, also, wie ich noch gefunden habe, ist jetzt nicht drauf gewesen, nö. Aber. Ja. Ich habe absolut keinen Plan, was der letzte Film war, den ich gesehen habe. Das ist wahrscheinlich auch schon 2, 3 Jahre alt oder so, kein Plan. Ich schaue sehr selten Filme. Wenn ich ja schon vor der Gamerin mal gesagt habe und ja, ich habe absolut keinen Plan. Was schauen wir für YouTube-Videos gerade momentan an? Also, ich weiß ja nicht, wie es auch geht, aber ich werde Gamerin abonnieren, weil ich nur die Videos anschaue und das die besten sind. Abonnieren dich auf YouTube. Spaß, nein. Also ich kann momentan auf YouTube schauen. Gute Frage. Ich weiss nichts. Checken wir doch das mal grad kurz ab. So schlecht vorbereitet. Also wir haben auf 1 Pirates of the Caribbean Goa Version. Auf Eis, auf Eis. Und sonst Reactions oder keine Ahnung, Reactions oder auf Eis. Also vielleicht nur Vlogs, würde ich jetzt mal sagen. I don't know. Und ich persönlich schaue recht viele YouTube-Videos und ja, da gibt's halt wirklich sehr viel, was ich jetzt könnte aufzählen, aber zum Beispiel die PietSmiet, die finde ich recht unterhaltsam und so, die schaue ich ja schon sehr lang. Und ja, sonst halt so von mehr eigentlich halt Gaming, FIFA vor allem, FIFA-YouTuber, wie zum Beispiel Pro und so oder so, schaue ich gerne. Und ja, das sind eigentlich so die, die mir jetzt gerade so gesehen haben. Also, ich schaue momentan den Kanal von Let's Game It Out. Das ist einer, wo die Spiele nicht spielt, wo nicht so selten spielen. Blöd gesagt. Der probiert einfach alles und versucht, das Spiel chaotisch zu machen. Blöd gesagt. Ja. Was soll ich noch schauen? Was schaue ich jetzt noch? Ja, eher so Settings, Gamerants, Angst, oder keine Ahnung, wie man das ausspricht. Schaue ich noch grad. Das sind so, ach, die machen da so was Spiele-Sachen, weißt du, so Games, Playstation, whatever. Schau ich grad. Aber momentan nicht so viel YouTube wie vorher. Nächste Frage ist, wo wir mal gerne reisen. Und die, so wie jeder wahrscheinlich, möchte mal auf Amerika da irgendeinen Roadtrip machen und so. Und da ist natürlich geil, da war ich auch fix dabei. Und ich wollte mal auf China reisen, chinesische Mühle und so, und da die Kultur und das ein bisschen anschauen. Das fand ich auch mal sehr interessant. Und sonst, Neuseeland ist sicher auch geil. Australien, könnte man auch gut vorstellen. Und ja, ich glaube, so all die Orte, die gerade so spontan in sich haben. Also, gerne wollte mal Amerika durchreisen, also Ost-, Westküste, jede Küste, ich will überall da gehen. Was auch noch in Frage würde kommen, ist Island. Also, da könnte man heftige Fotos machen, scheiße die Wandern. Da gibt's echte Hotspots. Wortwörtlich gibt's auch da Hotspots. Und sonst, ja, Japan, ganz sicher Japan. Mal laut der Sony-Zentrale. Ja. Ich habe da so viel auf meiner Bucketlist, wo nicht existiert, aber wo ich selten mache. Ich würde höher gerne mal auf Japan gehen, das Land allgemein, und auch die Stadt Tokio, aber allgemein das Land. Dann, was höher in Frage kam, war die Staaten. Obwohl ich schon mal war, wollte ich da nochmal gerne gehen, weil New York bin ich mal als kleines Kind und dann keine Erinnerungen mehr. Heisst New York und Los Angeles mindestens. Miami war auch noch cool wegen dem Vibe. Und sonst würde ich jetzt nur sagen Australien. Und was kam mir da noch in Frage? Singapur und Monaco nochmal. Also die zwei nochmal einmal. Die waren auch höher geil. Und ja, das waren so meine. Und ja. Jetzt. Was machst du am Silvester? Wie jedes Jahr bin ich dann nachher. Was machst du am Silvester? Wie jedes Jahr bin ich dann mit der Freundin und wird ich dann auch kochen, nachher zusammen essen. Mehr machen wir eigentlich nicht. Ich glaube, heute dieses Jahr kann man sowieso nichts machen wegen Corona. Machen dann gescheiter nichts wegen Corona. So. Gut. Kein Plan, ich weiß nicht, was ich morgen mache. Also. Ich habe noch keine Antwort. Ich habe keine Ahnung, was ich am Silvester mache. Corona schränkt dich eh maximal 5. Ich will jetzt so keine falschen Zahlen sagen, sonst. Oder sagst, ich habe keine Ahnung. Ich weiß es nicht, Alter. Mal schauen, was ich am Silvester mache. Auf einmal lecke ich keine Grünen am Budget overall an. Das waren alle Fragen von diesem Frage Gamerin. Wenn es euch gefallen hat, lasst ein Like da, bevor ich schon gesagt im Intro. Und abonniert dich auf Instagram, im Gamerin-Kanal. Da bekommt ihr immer alles Wichtige mit, was läuft hier auf unserem YouTube-Kanal und so. Und ja, wie gesagt, liken nicht vergessen, abonnieren nicht vergessen und ciao zusammen.